über Stricken. Ich bin Ilona, ich bin Strickerin und Übersetzerin und wohne in Bielefeld. Und in meinem Podcast geht es um Stricken, ums Stricken und nochmal Stricken. Nein, es geht bei mir um Wolle und Stricken und alles, was damit zu tun hat, inklusive Übersetzen von Strickanleitungen zum Beispiel. Aber in der Regel geht es um meine aktuellen Strickprojekte oder um fertige Strickstücke, die ich vor kurzem fertig gestrickt habe. Wenn ihr euch für diese Themen interessiert, bleibt dran. Und heute geht es vorwiegend um meine aktuellen Strickprojekte. Und zwar, ich überlege gerade, keins der 4 Projekte, die ich heute zeigen will, an denen ich gerade aktiv arbeite, gehören zu meinem Frühjahrsputz. Wenn ihr neu dazugekommen seid, ganz herzlich willkommen. Ja, das war jetzt sehr genuschelt. Wenn ihr neu dazugekommen seid, seid herzlich willkommen auf meinem Kanal. Wenn ihr ein paar Folgen zurückgeht in diesem Jahr, ich habe Januar, Februar und ich glaube März teilweise eine Aufnahme, also eine Strickinventur gemacht und alle unbeendeten Projekte, die bei mir so rumfliegen, oder fast alle, ich würde sagen so 95%, habe ich zusammengesucht, auf einen Haufen geworfen und sie gezeigt und darüber gesprochen, was sie damit machen möchte, also zu Ende stricken oder auftrennen. Und ich arbeite, genau, und ich habe mir einen Plan aufgesetzt, dass ich jeden Monat 2, wenn es sehr gut läuft, 3 von diesen Projekten fertigstellen möchte. Und erst dann darf ich ein neues Projekt anfangen. Das mit dem Fertigstellen klappt eigentlich ganz gut, aber das mit dem ausgewogen Anfangen, das klappt nicht so gut. Das heißt, es sind in den letzten Monaten, insbesondere in den letzten Wochen, einige Projekte von mir angeschlagen worden. Ich spreche extra so umständlich darüber, weil immer wieder überkommt mich irgendeine höhere Kraft, die mich dazu treibt, Neues anzuschlagen. Ja, gut, das sind vermutlich die Gene und die Erziehung und meine eigene fehlende Impulskontrolle an der Stelle. Aber das führt dazu, dass ich halt heute 4 Projekte zeigen werde, an denen ich stricke, die ich zusätzlich zum Frühjahrsputz und Frühjahrsputzkal, also hier übrigens das Stichwort, da könnt ihr dieses gesamte Jahr an meinem Frühjahrsputzkal teilnehmen und eure eigenen sogenannten UFOs oder andere Projekte zu Ende stricken und auf Instagram oder auf Ravelry euch an diesem Kal beteiligen. Es gibt Ende des Jahres Auslosung von irgendwelchen Geschenken für 2 Gewinnerinnen. Und ja, wie gesagt, heute geht es aber nicht ums Frühjahr oder den Frühjahrsputz. Heute geht es darum, was ich so nebenbei mache. Ich muss vielleicht noch so ein bisschen dazu sagen, also ich habe ja einen Patreon-Kanal. Meine Patroninnen kriegen dieses Video auch als erste zu sehen. Hi, insbesondere an diejenigen, die gestern bei meinem 3. Online-Stricktreff dabei waren. Das war wirklich nochmal schöner als die anderen 2. Also es ist, jedes Mal steigert sich das so, wahrscheinlich, weil wir uns immer besser kennenlernen und dann verbringen wir halt nicht einfach nur Zeit zusammen, sondern wir tauschen uns auch richtig aus. Und gestern ging es tatsächlich richtig viel ums Stricken. Es war richtig, richtig schön. Und da habe ich schon gesagt, als ich mich quasi vorbereitet habe, beziehungsweise ich habe mir einfach nur irgendwas zum Stricken gesucht, was ich während des Online-Stricktreffs stricken kann, was, naja, was Leichtes, wo ich mich nicht vertun kann. Und dann habe ich mir ungefähr meine 7 Projekte angeguckt, an denen ich gerade wirklich aktiv stricke. Manchmal stricke ich an einem Tag an 3, 4 verschiedenen Projekten und zwar wirklich so, dass man es merkt danach, ja. Also, und da stand ich so da, die Projekte liegen dann so teilweise wirklich offen, also ich verstecke sie dann gar nicht mehr in die Taschen, ja, weil ich sie halt schnappe und stricke. Und dann stand ich so da und dachte, wie schaffen es Menschen, dass sie nur an einem Projekt stricken? Also erstens liegt es ja dann irgendwo, wo man es nicht ständig sieht.
kann schön sein, aber ich würde mich dann so fühlen, als hätte ich gar kein Strickprojekt. Und ansonsten, wenn man sich langweilt an einem Strickprojekt, was macht man dann? Ja, hört man auf zu stricken? Das geht ja gar nicht. Also ich schnappe dann einfach ein anderes Projekt. Naja, so ist es bei mir. Und gestern war übrigens, also Christine, ganz lieben Gruß von mir. Du hast ja auch zugegeben, dass du ganz viele offene Strickprojekte hast. Es freut mich, dass es noch andere Menschen gibt, die wirklich ja, sich da nicht unter Kontrolle haben an dieser Stelle. Gut, lange Rede, kurzer Sinn. Wir fangen an. Ja, ich fange einfach da an, wo ich am schnellsten fertig sein werde, beziehungsweise fast schon fertig bin. Ich stricke hier ein Cumulus Tee von Petit Knit und bin eigentlich fast fertig. Das gute Stück ist ja quasi im Prinzip fertig gestrickt. Ich muss nur noch hier die Ärmel abschließen. Ich werde, also normalerweise ist in der Anleitung der Ärmel, glaube ich, so lang ungefähr. Also man muss schon ein bisschen Ärmel stricken. Ich mag diese Länge nicht. Ich werde also einfach nur hier so ein bisschen entweder Rippenmuster machen, so wie unten. Hier habe ich mit verschränkten rechten Maschen Rippenmuster gemacht. Ich weiß gar nicht, ich weiß ehrlich gesagt gar nicht, wie das, ich glaube doch, in der Anleitung ist das auch so, aber nicht mit verschränken oder mit verschränken, das weiß ich echt nicht. Soweit habe ich nicht gelesen. Und hier werde ich entweder ein bisschen Rippenmuster machen oder einfach nur einmal alle Maschen aufnehmen, hier Maschen unter dem Arm anschlagen und dann abketten oder halt ein paar Runden Rippenmuster machen. Und dann muss ich noch das Halsbündchen fertig machen. Das ist jetzt einfach nur die Kante. Bei meinem ersten Cumulus Tee habe ich das so gelassen und trage das so, aber natürlich ja, leiert das so ein bisschen aus. Bei diesem Garn wird das Ausleiern wahrscheinlich gar nicht so stark sein können. Das ist ein anderes Garn, dazu komme ich gleich. Aber vielleicht mache ich es trotzdem. Ich weiß nicht, vielleicht wasche ich zuerst, weil eigentlich ist die Kante einfach so ganz gut. Ja, also sie ist einfach nur glatt. So hier. Ja, schwer zu sagen. Für diejenigen, die nicht wissen, was ein Cumulus Tee ist, das ist, beziehungsweise alle kennen Petit Knit. Und alle haben auch die Cumulus Blaus gesehen und vielleicht wahrscheinlich auch das Cumulus Tee. Im Prinzip eine schöne, einfache Anleitung, eine Raglan-Konstruktion für ein locker sitzendes Oberteil. Sehr einfach beschrieben. Die Raglan-Linien hier gehen um eine Masche herum. Genau, um eine Masche. Also hier ist eine Masche und drumherum, also auf beiden Seiten davon wird halt zugenommen. Und das Ganze hinten genauso. Das erzeugt halt so eine elegante Konstruktion eigentlich. Und es gibt keine verkürzten Reihen. Irgendwas wollte ich gerade Signifikantes sagen dazu. Ach ja, genau. Ich habe hier so ein bisschen modifiziert an der Kante. Normalerweise nimmt man hier direkt hinter der Randmasche zu. Ich glaube, ich habe zwei. Ja, genau. Ich habe eine Randmasche gehabt, dann eine Masche gestrickt und dann erst zugenommen, weil ich das irgendwie schöner fand. Ja, sonst entsteht bei mir an der Randmasche ein etwas, ja, man sieht das dann an der Randmasche bei mir. Also das ist dann wahrscheinlich eine größere Lücke, die entsteht. Irgendwie sowas. Das hatte ich am Anfang so angefangen und dann dachte ich, nee, das gefällt mir nicht. Also habe ich einfach nur ein bisschen Abstand vom Rand gehabt für meine Zunahmen. Das ja, Strickstück ist relativ kurz, aber cropped oder so, also so besonders kurze Länge ist das eigentlich nicht. Ja, also es ist einfach nur, kann man recht bequem zu den meisten Hosen oder anderen Kleidungsstücken, die ich halt am Unterkörper trage, anziehen. Ansonsten hatte ich keine weiteren Modifikationen.
oder, ah ja doch, ich hatte am Halsbündchen, ich habe versucht, auch hier den Ausschnitt nicht so tief zu machen, weil bei meiner ersten und bei der zweiten eigentlich ist der Ausschnitt für mich zu tief und dann sieht man den Brustansatz. Wenn man nur ein BH drunter tragen möchte, was bei einem Sommerteil ja eigentlich auch der Sinn der Sache ist, dann sieht man den BH. Dann muss man irgendwie so ein Bandeau-BH oder wie die heißen, anziehen. Sowas trage ich nicht gerne und so weiter. Das wird umständlich. Also habe ich versucht, daraus wirklich ein T-Shirt zu machen, das ich über einem normalen BH tragen kann. Mal sehen. Ich denke, also im Moment hört der Ausschnitt direkt über dem BH auf, was ja bei einer größeren Oberweite bedeutet, dass wenn man sich ein bisschen nach vorne bückt, dass man trotzdem einiges sehen kann. Vielleicht häkele ich es um oder irgendwas. Ich muss mal gucken. Ich muss einfach nur das Ganze zu Ende machen, waschen, trocknen lassen und dann anprobieren und dann vielleicht ein bisschen tragen und schauen, ob das so funktioniert. Ich denke, ich mache das so. Das Gestrick ansonsten ist super. Ja, also ich habe zum ersten Mal mit diesem Garn gestrickt. Das ist Knitting for Olive, Pure Silk, also Burettseide. Von der Haptik richtig, richtig schön. Das ist nicht glatt, sondern also fühlt sich so ganz bisschen an wie Baumwolle, aber so eine hochwertige Baumwolle und dann wieder anders als Baumwolle. Also auf jeden Fall wirklich am Körper richtig angenehm, aber nicht glatt. Und ich mag in allem matt eigentlich, gegenüber von glatt. Und diese Seide befriedigt total dieses Bedürfnis. Ich werde definitiv das Garn wieder kaufen. Ich habe dieses Garn auch noch in Marzipan, glaube ich, auch 4 Knäuel. Ja, genau, daraus werde ich auch irgendwas Sommerliches stricken, vielleicht ganz ohne Arm, also ärmellos wie das hier. Und, oder irgendwie so einen lockeren Überwurf wie mein fertiges, aber noch nicht veröffentlichtes Design. Ich weiß noch nicht, ob das reicht. Doch, das müsste reichen für die kleinere Größe. Ja, genau, das mache ich dann wahrscheinlich. Stimmt, das wird die nächste Version werden. Ja, und das Gestrick mit der Dreiernadel ist nicht wirklich durchsichtig. Ja, also man sieht so, wenn dahinter irgendwie Licht ist, dass da irgendwas ist, aber es ist nicht wirklich durchsichtig. Ja, man sieht halt nur, dass Haut drunter ist. Mehr kann man nicht sehen. Gewaschen ist das noch nicht, also die Oberfläche ist noch ein bisschen uneben, aber auch wenn sie so bleibt nach dem Waschen, bin ich glücklich. Ja, ich mag ja nicht nur Naturgarne, sondern auch natürlich aussehende Menschen, Kleidung, alles. Ja, etwas, was natürlich aussieht, ist, naja, finde ich halt authentisch und ja, ich liebe einfach alles Natürliche. Oder fast alles. Es gibt ja, man kann das ja auch übertreiben mit Natürlichkeit an einzelnen Stellen, aber so im Prinzip mag ich halt ungekünsteltes, so. Genau, also das ist fast fertig. Wie viele Knäuel habe ich gebraucht? Weniger, als ich gedacht habe. Ich hatte von diesem Garn 4 Knäuel. Und ich weiß ehrlich gesagt nicht genau, wie viele ich verbraucht habe. Ich würde jetzt auf 2 tippen, aber kann eigentlich nicht sein. Ich gucke mal, also wir sehen, hier vorne gibt es eine Stelle, an der ich ein Knäuel bzw. neuen Faden angesetzt habe. Ich mache das dann einfach bei Strickstücken. Ne, Moment, das wird jetzt zu unstrukturiert. Zuerst löse ich die Frage, wie viele Knäuel ich hier verbraucht habe. Eindeutig habe ich hier 2 Knäuel verbraucht bisher, aber ich habe nur so wenig, also so wirklich so mini kleines Stückchen übrig von dem zweiten Knäuel. Das heißt, für die Ärmel werde ich den dritten ein bisschen anfangen müssen. Aber grundsätzlich 2 Knäuel für ein Oberteil in Größe L oder Größe M. Ich habe Größe M gestrickt, obwohl ich normalerweise Größe L stricke. Genau, das ist ja gar nicht schlecht. Und die Burettseide von Petit Knit, von Knitting for Olive,
Ich schaue mal, was es kostet. Knitting for Olive. So, hinter euch steht wieder mein Computer, beziehungsweise der Bildschirm. So, da ist Pure Silk. Pure Silk kostet 7,50 € für 250 Meter auf 50 Gramm. Und ich glaube, da kommt noch die Umsatzsteuer oder sowas. Oder ist das der Endpreis? Also ich gucke direkt auf der knittingforolive.com Seite, also auf der zentralen Seite, 57, genau, 57 mit allem drum und dran offensichtlich. Das heißt, für das Garn, für das Oberteil habe ich jetzt 15 € ausgegeben. Es kommen noch ein paar Euro hinzu. Und das war's. Also 20 €, also meine Arbeit, die mir ja Spaß macht. Das heißt, eigentlich müsste ich drauf zahlen, dafür, dass ich so viel Spaß habe. Und man hat ein Oberteil aus purer Seide, die auf schonende Art und Weise produziert wurde. Ja, also nochmal. Und was ich vorhin zeigen wollte, wo ich durcheinander gekommen bin, manchmal werde ich gefragt, wie ich denn die Fäden verbinde. Ja, also wenn ein Knäuel zu Ende ist und ich ein neues anfangen möchte, wie ich das mache. Ich mache mir normalerweise gar keine große Mühe, das irgendwie besonders zu machen. Besonders mache ich es nicht, wenn ich einfach nur glatt rechts stricke und das Strickstück nicht durchsichtig ist. Ja, also ich habe kein Lace hier, es ist recht feste Maschenprobe und ja, ich muss, und auf der anderen Seite, wenn ich, je nachdem halt welche Art ich verwende, um die Fäden zu verbinden miteinander, könnte das beim dünnen Gestrick sichtbar sein, wenn man anfängt, direkt den Faden ja, so einzuflechten sozusagen. Deswegen verbinde ich einfach die beiden, also ich mache einfach nur einen ganz normalen Knoten, ist natürlich bei diesem Garn recht klein, der Knoten, und lasse ein relativ langes Ende oder zwei relativ lange Enden, die ich nachträglich einfach wirklich mit der Nadel vernähe. Also diese zwei Enden nehme ich dann so auf die Nadel, auf die Nähnadel und vernähe hier auf der Rückseite oder Innenseite so ein bisschen und schneide dann die überflüssigen Enden ab. Und das war's. Ja. Ah, ich sehe, hier ist noch ein Ende über dem Ärmel. Also hatte ich 3 Knäuel. Genau, ich habe 3 Knäuel verwendet und damit ist der Preis des Strickstücks gestiegen auf 15 plus 7, 22,50 und ja, so ungefähr 23, 24 € wird das gesamte Garn für dieses Strickstück kosten. Das war das erste Strickstück, das ich zeigen wollte. Das zweite Projekt habe ich auf Instagram schon mal gezeigt, meine ich. Hier in meinem Podcast habe ich es, glaube ich, noch nicht gezeigt. Ich habe mir vor langer Zeit, ich weiß nicht mehr genau, wann das war, was Gutes tun wollen. Irgendwas war mal wieder und ich wollte mir ein Geschenk machen, also habe ich mir die wunderschöne, aber relativ teure Wolle von La Bien-Aimée aus Paris bestellt. Ich blende hier ein Foto im Strang ein, wie die Wolle im Strang ausgesehen hat, weil man im Knäuel nicht so gut sehen kann, wie die eigentlich aussieht. Oder zumindest geht so das Besondere ein bisschen verloren. So, im Knäuel sieht die Wolle so aus. Die ist handgefärbt, das ist, soweit ich weiß, 100% Merino. Und so, das ist La Bien-Aimée. 100% Merino. Wo steht denn das alles? Ach, hier. Merino Singles. Das ist unscharf. Irgendwie unscharf.
Ja, genau, das ist eine Single-Garn, also ein Dochtgarn, einfädig, nicht verzwirrend, 366 Meter auf 100 Gramm, 100% Superwash Merino. Ja, La Bien-Aimée hat auch eine Non-Superwash Merino, die ist aber verzwirrend. Und die habe ich auch mal gekauft und ausprobiert und aus der tatsächlich eine Version meines noch nicht erschienenen Designs gestrickt. Und das ist sehr schön, aber das ist High Twist, also stark verzwirrend, und ich mag die Optik viel weniger als bei Single-Garnen. Und ja, deswegen habe ich das damals bestellt. Und ich stricke daraus meinen zweiten Lento. Lento-Sweater von Jonna, eine finnische Designerin. Ich blende hier den Namen ein. Den werde ich jetzt nicht mehr zusammenbekommen. Ja, ich stricke einfach nur einfädig diesen Pullover mit der Fünfernadel, ja, also quasi Sockengarnstärke mit der Fünfernadel. Das heißt, das Gestrick ist ein bisschen laberig, aber dieser Grad der Laberigkeit macht mich total glücklich eigentlich. Ja, also so laberig ist das gar nicht. Und der Pullover ist dadurch natürlich sommerlicher, ja, ist ja 100% Wolle. Und ich werde auch lange Ärmel machen. Ich habe damals 3 Stränge gekauft und die 3 Stränge müssten reichen. Ich bin immer noch bei dem ersten Strang, so hier. Und also ich habe schon die Ärmel abgetrennt und bin schon am Körper und immer noch nicht fertig mit dem ersten Strang. Ich werde, wie gesagt, auf jeden Fall lange Ärmel machen. Wahrscheinlich so relativ lockere Ärmel, weder eng noch breit. Und ja, mehr kann man dazu eigentlich nicht sagen. Der Lento-Sweater, den blende ich hier auch ein, wie er so von der Designerin, beziehungsweise die Anleitung wurde im Leine Magazin veröffentlicht. Wahrscheinlich kann man sie mittlerweile so kaufen. Das weiß ich ehrlich gesagt nicht mehr. War das im Leine? Ja, ich glaube im Leine Magazin. Oh, aber ich glaube, man kann die Anleitung mittlerweile so kaufen. Die gibt es aber meines Wissens nur in Englisch oder Englisch und Finnisch, aber nicht in Deutsch. Sie ist aber wirklich einfach. Wenn jemand die in deutscher Sprache haben möchte, meldet euch. Ich schaue mal, was ich da machen kann in Bezug auf die Übersetzung und Absprache mit den Urheberrechtsträgern. Beim Lento-Sweater ist ja das, oder wie soll ich sagen, die Idee beim Lento-Sweater ist einfach nur ein einfaches Design oder einen einfachen Pullover zu haben, der schnell einfach zu stricken ist und der auch nicht viel Garn verbraucht. Man strickt eigentlich nach der Anleitung mit der 6er Nadel. Ich stricke mit der 5er Nadel, weil ich einfädig ein Garn in Sockengarnstärke nehme. Aber man kann im Prinzip beliebige Zusammensetzungen machen. Wenn einem das Gestrick gefällt, dann passt das. Und ich habe ja schon mal eine Version gestrickt aus dem Garn hier drüber. Da verlinke ich die Folge, in der ich das fertige Strickstück zeige. Das war super, das war richtig, richtig schön. Hier zeige ich vielleicht auch also die Bilder von meiner ersten Version, und ich war so glücklich, dass ich dachte, ich nehme nochmal ein besonderes Garn, das ist auch ein besonderes Garn, und mache halt wieder so eine Version, die mich fröhlich stimmt und glücklich macht. Das ist ein doppeltes Bündchen. Dazu habe ich übrigens ein Tutorial gemacht, in dem ich zeige, wie ich doppelte Bündchen stricke. Also verlinke ich auch hier zu der Folge. Dann ist das eine ganz einfache Raglan-Konstruktion. Die Raglan-Linie quasi beträgt 2 Maschen. Ja, und das ist also wirklich einfacher Raglan, ohne irgendwelche speziellen Abweichungen, also kein Compound-Raglan, also kein zusammengesetzter Raglan, glaube ich, heißt das auf Deutsch, oder auf jeden Fall kein angepasster. Dadurch entsteht ein Strickstück, bei dem die Körperbreite, also es gibt relativ viel Mehrweite, sowohl am Körper als auch an den Armen, was aber auch gewünscht ist, zumindest von mir. Und das war's, mehr kann ich dazu, glaube ich, nicht sagen. Ja. Also das Garn kommt nicht ganz so zur Geltung, wie es in echt aussieht, zumindest gefühlt nicht. Da ist irgendwo noch so grün und sowas mit dabei. Sieht man leider nicht so gut hier.
Irgendwas wollte ich gerade noch zu dem Garn sagen. Ich habe heute echt Konzentrationsschwierigkeiten wieder, weil ich recht früh aufnehme für meine Verhältnisse, also jetzt wieder vor der Arbeit. Und offensichtlich hatte ich noch zu wenig Kaffee gehabt. Weiß ich nicht mehr. Ich weiß es nicht mehr, was ich sagen wollte. Auf jeden Fall ist das sehr, sehr schön und recht schnell gestrickt. Das war das zweite Strickstück, das ich zeigen wollte. Ups. Das dritte ist, habe ich schon mal im Podcast gezeigt. Ich will jetzt quasi meinen Fortschritt zeigen. Das ist das ist mein Enkas-Cardigan von Petit Knit wieder. Heute gibt es 2 Petit Knit Arbeiten in meinem Podcast. Das ist der Rücken, das ist vorne, also ein Cardigan. Ich kann den, glaube ich, sogar anziehen, weil ich mit dem Körper fertig bin. So. So, zu diesem Kleid würde der nicht so gut passen, denke ich, wobei ginge auch. So, ich drehe mich mal in diese Richtung und ich bin beim Ärmel. Nicht, dass ich hier Maschen verliere. Das habe ich gestern bei unserem Patreon Online-Strick-Treff gestrickt. Also ist nicht viel, weil ich zwischendurch mal gewechselt bin auf ein anderes Strickstück oder ein anderes Projekt. Hier ist die Knopfblende direkt mit dabei. Die ist nach meinem Verhältnis ein bisschen zu schmal. Man hätte ruhig noch 2 Maschen nehmen können eigentlich, aber so ist das in der Anleitung. Da sind 7 Maschen. Und hier werden direkt die Knopflöcher gemacht. Ja, wobei ist eigentlich egal. So, und das, ich habe, glaube ich, wieder ein bisschen A-Form gemacht hier. Einfach nur, weil meine Hüften breiter sind sogar ein bisschen als meine Oberweite. Nicht viel, aber ein bisschen breiter. Und damit der Cardigan locker sitzt, mache ich normalerweise hier so 2, 3 Zunahmen. Das sieht man hier. 1, 2, 3. Dreimal habe ich jeweils 2 Maschen auf jeder Seite zugenommen. Also 6 und 6, 12 Maschen insgesamt zugenommen nach der Abtrennung. So, und das ist einfaches Bündchen. Mehr ist da eigentlich nicht gemacht. So, das sieht, glaube ich, ganz gut. Ist einfach nur ein alltagstaugliches Strickstück oder soll ein alltagstaugliches Strickstück sein, bei dem ich nur noch die Ärmel fertigstellen muss und das Ganze dann und die Knöpfe annähen muss. Ich hatte schon irgendwelche Knöpfe ausgesucht, glaube ich, bin mir aber noch nicht sicher, deswegen zeige ich sie noch nicht. Eigentlich hätte ich das auch nicht erwähnen müssen. Wie man sieht, ist das Garn sehr tweedig. Ja, und zwar die Tweedstückchen sind recyceltes Garn von Hedgehog Fibers. Das ganze Garn ist natürlich von Hedgehog Fibers und die Stückchen sind halt Garnreste. Ja, man sieht, die stehen nicht nur ab, sondern fallen teilweise auch ab. Das heißt, wenn man jetzt mich im Haus finden wollen würde, beziehungsweise feststellen wollen würde, wo ich dieses Projekt stricke oder wo ich an diesem Projekt stricke, würde man das an den Spuren erkennen können, weil hier und da liegen dann wirklich diese neonfarbenen Garnstückchen. Das Garn ist genau genommen Hedgehog Fibers Tweedy in dieser hellgrauen Ausführung. Ja, es gibt mittlerweile 4, 5 verschiedene andere Grundfarben für dieses Garn. Schwarz, Blau, noch andere. Und das war, glaube ich, das erste und das gefällt mir sehr. Das kann man in Deutschland noch bei einzelnen Läden kaufen. Das ist aber nicht günstig. Ja, gefällt mir aber sehr gut. Naja, nicht nur die Optik, sondern auch die Haptik finde ich sehr, sehr schön. Das war das dritte Projekt mittlerweile, das ich zeige oder gezeigt habe. Und jetzt kommt noch das vierte und dann zeige ich noch ein paar Kleinigkeiten. So, wir werden jetzt mal hier ein bisschen auf Werkstatt machen und Folgendes
durchführen. Ich habe hier ein Projekt auf zu kurzen Lanternmohnnadeln, also zu kurz für das aktuelle Stadium bei diesem Projekt. Und ich habe euch, als ich mein neu erworbenes Lanternmoon-Set, Nadelset gezeigt habe, nicht alles gezeigt. Ja, ich habe ja dieses Set, Liberty heißt das, glaube ich. Weiß ich nicht mehr. Legacy. Ich habe euch von ihnen das Set gezeigt, aber nicht alles irgendwie nochmal genauer gezeigt. Also ich habe die Nadeln gezeigt und hier gibt es aber noch ein bisschen was anderes. Und zwar gibt es dieses Werkzeug, das ist zum Festdrehen von Nadelspitzen an dem Seil. Und das hat so einen wunderschönen Holzgriff. Ja, und ist recht groß und damit auch sehr, sehr, sehr bequem zu bedienen. Dann gibt es noch so lustige Maschenmarkierer. Das sind so ja, wie Quasten oder, also in klein habe ich vergessen wieder, wie das heißt. Also das sind ganz lustige Dinger. Ich weiß nicht, ob sie bequem sind. Sie hängen bei mir noch an diesem Papierchen, an dem sie geliefert werden. Muss ich mal ausprobieren. Und dann gibt es hier noch, glaube ich jedenfalls, irgendwo muss es das geben. Habe ich jedenfalls bestellt. Also diese ja, Schlusskappen, wenn man die Nadeln abnimmt, dass man das dann zudrehen kann. Die werde ich gleich nutzen. Und eigentlich habe ich noch die Kabelverbinder oder Seilverbinder, Verbindungsdinger bestellt. Aber ich weiß nicht, wo sie sind. Ah, hier sind sie. Genau, und dann gibt es so Cord Connectors, also Seilverbinder oder so heißen sie. Die bestelle ich eigentlich meistens, wenn ich Sets habe, weil manchmal braucht man halt, wie kriegt man das denn auf? Manchmal braucht man halt nur in einem bestimmten Stadium ein ganz, ganz langes Seil zum Beispiel bei einem Strickstück. Dafür muss man so ein Seil nicht kaufen. Man kann dann einfach mehrere Seile in passender Länge miteinander verbinden. Und dann hat man alles, was man haben will, für eine kurze Zeit. Und die Seilverbinder kosten weniger, soweit ich weiß, als die Seile selbst. Oder wenn man zum Beispiel auch ein ganzes Strickstück strickt an einem Seil und kein passendes Seil hat, dann kann man sich halt so ein längeres Seil zusammenbauen. So, ich drehe hier also gerade eine Nadel ab und das Seil an den Seilkonnektor. Und das Schöne an den Seilen von Lantern Moon ist, dass sie sich ja durchdrehen. Also hier sieht man ja nicht. Also auf jeden Fall drehen sie sich durch, diese Teile irgendwie. So, und jetzt kann ich das lange Seil hier reinziehen, um euch zu zeigen, wie weit ich an dem, ja genau, ich schließe jetzt quasi das Ende, damit mir das Strickstück nicht runterflutscht oder meine Maschen nicht runterflutschen. Und jetzt endlich zeige ich hier was Weißes. Meine Patroninnen, die gestern bei dem Stammtisch dabei, oder nicht Stammtisch, Stricktreff dabei waren. Wieso sage ich immer Stammtisch? Stricktreff dabei waren, wissen, was ich hier auf den Nadeln habe. So, jetzt, das ist hinten. Na, natürlich bin ich gerade mitten in der Runde und zwar vorne. So. Und wir sehen hier meine wunderschöne First Impression Blouse in einem leuchtend cremefarbenen ja, Zustand. So, ich kann sie ja sogar anziehen. So, Entschuldigung, ist es heute, beziehungsweise jetzt gerade in diesem Moment, ein bisschen schwierig, weil ich weil ich eigentlich heute relativ spontan mich entschlossen habe, heute, also jetzt schon vor der Arbeit, die Folge aufzunehmen. So, jetzt habe ich das komplett auf die, nein. So, das ist meine First Impression Blouse. Also sie wird in der Sommerversion sein. Ja,
Ich glaube, ich brauche keine weiteren Zunahmen, aber ja, das ist so für die Sommer, also für den Sommer müsste das so perfekt sein, wobei viele Zunahmen hätte ich sowieso nicht mehr gehabt. Ja, ich habe mich auch noch nicht entschlossen, ob ich die Lace-Streifen, das gesamte Strickstück mache, wozu ich neige, oder ob das jetzt der letzte Lace-Streifen ist. Ich denke mal, warum sollte man nicht alles mit Lace-Streifen machen? Dafür gibt es zwei Gründe aus meiner Sicht. Einmal möchte man, dass hier das Strickstück nicht durchsichtig wird, aber das ist jetzt zu spät. Also ich bin ja schon am Busen und das ist jetzt schon durchsichtig. Und der zweite Grund wäre, man möchte einfach weniger Lace stricken, weil Lace hält auf. Aber bei diesem Lace geht es eigentlich. Ich glaube, ich mache komplett alles in Lace, weil dann kommt auch wirklich das Muster richtig zur Geltung. Und man kann ja entweder das Strickstück am Strand tragen über einem Bikini oder man trägt halt ein Trägershirt in irgendeiner lustigen Farbe darunter, die passt. Ja, die wird dann auch zu sehen sein. Oder man trägt halt nur ein BH drunter, wenn man das so mag. Das ist ja auch völlig in Ordnung. So, ich lasse das mal kurz an. Das Garn, das ich hier verstricke, dazu habe ich leider keine Banderole. Ich habe 3 mal 100 Gramm, also 3 bereits gewickelte Knäule oder gewickelte Stränge von Mira von Wool Art. Mira von Mach von Wool Art bekommen. Werde ich hier alles aufschreiben und dann halt in der Beschreibung in der Kapitelübersicht aufführen. Es gibt übrigens jetzt mittlerweile Kapitelmarken bei meinen Folgen. Die habt ihr vielleicht schon gesehen. Also das heißt, ihr könnt in der Beschreibung schauen, welches Thema von den Themen, die ich hier ausführe, manchmal ein bisschen zu ausführlich vielleicht, euch interessiert und dann einfach nur auf die Zeit klicken und dann springt ihr im Video zu diesem Thema. Ja, ihr müsst nicht alles hören, wenn ihr etwas nicht mehr hören wollt. Ihr dürft natürlich alles hören. Ich würde mich total freuen. Hören und sehen. Das Garn. Das Garn habe ich, wie gesagt, von Mira zur Verfügung gestellt bekommen. Mira ist falls ihr sie noch nicht kennt, das ist eine Pflanzenfärberin, die in der Nähe von Bielefeld wohnt und aktiv ist. Sie färbt ganz unterschiedliche Garne und oft auch recht besondere Garne und das ist eins davon. Das hat sie jetzt neu ins Programm genommen sozusagen oder ins Sortiment aufgenommen. Das ist, ich glaube, 40% Leinen, 60% Seide und zwar in Decay-Stärke. Also hier, das ist der Rest von dem ersten Knäuel. Das ist also ein recht dünnes Sommergarn. Sehr dickes Sommergarn. Decay-Stärke heißt ja, ich weiß jetzt nicht mehr genau auswendig, was bei diesem Garn so der Fall ist, aber das sind entweder 215 oder 250 Meter auf 100 Gramm. Ja, also für ein Garn dieser Zusammensetzung recht dick. Aber wir haben uns beide mal so mögliche Garne angeguckt und uns dafür entschieden, auch in Bezug auf die First Impression Blouse, die man für den Sommer daraus gut machen kann. Und ich bin jetzt gerade dabei, quasi mein Musterstück daraus zu machen und bin bisher sehr zufrieden mit der Optik. Das Garn verstrickt sich so ein bisschen wie Leinen-Seiden-Mischung. Es ist nicht elastisch, so wollte ich das sagen. Das dehnt sich nicht und das ist recht fest, aber nach dem Waschen wird es weicher und ja, irgendwie entspannter. Ja, also ich habe eine Maschenprobe gemacht, sie auch gewaschen und konnte eine leichte Veränderung sehen. Aber ich denke mal, in so einem größeren Strickstück wird sich das Garn noch mal anders entfalten nach dem Waschen und bin wirklich sehr gespannt, weil ich noch nicht genau weiß, was ich zu erwarten habe. Aber bisher bin ich, wie gesagt, mit der Optik ziemlich zufrieden. Ich habe auch noch kein weißes Modell von meiner First Impression Blouse. So, genau. Die Anleitung kann man
natürlich auf Ravelry, auf Lovecrafts und auf Etsy erwerben. Das Garn wird man bei Mira direkt in ihrem Etsy-Shop erwerben können, oder nee, kann man noch nicht. Sie ist, glaube ich, gerade dabei zu färben, beziehungsweise hat, glaube ich, schon gefärbt, und demnächst müsste das Garn auch bei ihr im Shop zu erwerben sein, falls ihr auch ja, so ein dickeres, besonderes Sommergarn haben wollt. Das war's zu diesem Projekt. Dann zeige ich nur noch 2 Kleinigkeiten und dann muss ich arbeiten. Das ist jetzt, ich zeige hier ein Foto von meinem Einkauf vor kurzem beim Kombi-Supermarkt. Bei uns gibt es ja so Kombis in Ostwestfalen-Lippe. Ich weiß nicht, ob es in allen Städten oder nur in Bielefeld ein Kombi gibt, aber bei uns in der Nähe gibt es halt ein Kombi und da kaufe ich nicht immer, aber oft ein, weil es halt der nächstgelegene Supermarkt ist. Und zwischendurch sehe oder in allen Supermärkten gibt es ja irgendwie so eine Handarbeitsecke. Und oft ist das so eine Ecke, wo man dran vorbeigeht und überhaupt nichts Interessantes findet. Aber dieses Mal bin ich stehen geblieben, weil es ist so ein, ja, so ein Netzregal gewesen mit Garnen. Ich glaube, 2- oder 3-stöckig lagen sie da. Natürlich Sockengarne. So ein Drittel ungefähr war Polyester oder Acryl und die anderen 2 Drittel waren normale Sockengarne, also mit Wolle und Polyamid. Und da ist mein Auge auf das hier gefallen. Ja, also nichts Besonderes. Also nichts Besonderes im Sinne, die Färbung ist jetzt nicht so, dass man sagt, oh, das ist ja total toll vielleicht. Also für die Socken aber ganz nett. Und irgendwie hat mich dieses Garn gecatcht. Also diese Socke soll entstehen. Und zwar nicht nur, weil die Farben ja so in Ordnung sind für mich, sondern weil das ein 6-fach Sockengarn ist. Und ja, ihr wisst alle, ich stricke ja Socken nie so gerne. Aber irgendwie, manchmal will ich Socken stricken, weil sie nicht anspruchsvoll sind für mich. Ja, ich glaube, Socken waren so mit die ersten Projekte, die ich gestrickt habe, damals als Kind. Und ja, ich finde Sockenstricken nicht schwer. Ich stricke aber auch keine besonderen Fancy-Socken normalerweise. Ich stricke halt einfach nur so eine Art Vanilla-Socks, sprich einfach nur irgendein Bündchen. Immer die gleiche Maschenzahl für mich, je nach Stärke, Garnstärke. Bei meiner Tochter muss ich jedes Mal nachdenken, wie groß sie jetzt ist, damit ich die richtige Maschenzahl habe. Aber auf jeden Fall strickt sich diese Stärke natürlich richtig schnell. Ja, das heißt, ich komme dann auf meine Kosten in Bezug darauf, ein einfaches Projekt und schnelles Projekt zu haben. Und in diesem Fall halt besonders schnell, weil ich ansonsten vor der zweiten oder bei der zweiten Socke schwächle und sie dann entweder sehr lange oder gar nicht so, fertigstelle. Ja, meistens schon irgendwann, aber bei so dickem Garn stelle ich halt 2 Socken in der Zeit von einer fertig und dann hat man halt Socken. Also habe ich die Socke angeschlagen mit dem Nadelspiel von, ich habe jetzt vergessen, von wem die Nadeln sind. Sind auf jeden Fall also Holznadelspiel habe ich bei Idee Kreativmarkt gekauft in Bielefeld. Und die eignen sich für Socken super gut, weil sie nicht rausrutschen. Ja, Metallnadeln rutschen raus, Bambus kann ich nicht nutzen. Und die sind aus Birkenholz, genau, Birkenholz, obwohl sie dunkel aussehen wie Ebenholz zum Beispiel, aber sie sind aus Birkenholz, trotzdem, also nicht trotzdem, sondern sehr schön, fest genug, nicht zu fest, vom Material her, glatt genug, also eigentlich richtig glatt, apropos glatte Holznadeln. Ich habe in der Folge 61, glaube ich, also ich werde sie auch hier verlinken, einen Vergleich von Holznadeln gemacht und die habe ich dort auch gezeigt. Ja, also wenn ihr Interesse habt an Holznadeln, guckt euch gerne diese Folge an. So, ich habe, wie gesagt, angeschlagen und es war schon spät. Ich wollte unbedingt was Neues anschlagen, habe dann aber verstanden, spät, dunkel, dunkle Sockenwolle, dunkle Nadeln, ich lasse das mal. Aber
schönes Garn. Ich stricke mit der Dreiernadel. Scheint eine gute Festigkeit zu sein. Ich habe hier 48 Maschen angeschlagen für meine Fußgröße. Ich habe 38,5, beziehungsweise die Fußlänge ist ja relativ egal für die Breite, aber ich habe so einen Standardfuß, oder eher schmale Füße vielleicht, weil ich bei dem dünnen Sockengarn, also dem normalen Sockengarn von 400 oder 420 Meter auf 100 Gramm, da nehme ich immer 60 Maschen zum Beispiel, obwohl schon mal 64 empfohlen werden, aber 64 sind mir zu viel. Ich habe auch lange 56 Maschen genommen und manchmal mache ich das jetzt immer noch, ja, je nachdem, ob ich mit der 2,5er oder 2,25er Nadel stricke, nehme ich entweder 56 Maschen oder halt 60 Maschen für meine 38,5. Wie gesagt, ein relativ schmaler Fuß und ich habe so wie heißt das? Also die Stelle am Fuß, wo die Socken quasi stecken bleiben, also wo der Fuß anfängt, ja, also diese Stelle, also der Abstand zwischen der Ferse und, ja, ich habe jetzt vergessen, wie das heißt halt, ist bei mir nie so hoch. Also ich habe kann ich nicht erklären. Ja, also habe ich hier irgendeine Socke? Ich habe hier auch keine Socke, an der ich das zeigen könnte. Jedenfalls, hier kann ich das zeigen. Hier ist ja eine Socke. So, das hier ist bei mir nicht sehr breit. Ja, also dieser Übergang ist bei mir recht, ja, schmal oder wie man das nennen kann. Also auf jeden Fall so, eher so geformt und nicht so. Und das macht es für mich recht einfach, Socken zu stricken. Ich muss nicht viel zunehmen. Ich stricke normalerweise eine ganz normale Schmetterlingsferse, glaube ich, heißt das. Also die Ferse mit German Short Rows, also mit verkürzten Reihen. Ja, genau. An der Socke stricke ich wahrscheinlich heute weiter im Hellen. Die reizt mich irgendwie gerade. Und das letzte, was ich heute zeigen wollte, ich habe in einer der letzten 2 Folgen mein Nelo-Cardigan gezeigt. Zeige ich hier vielleicht auch, wenn ich sowieso das Video bearbeite, was ich muss, weil ich zwischendurch mal wieder husten oder mich räuspern musste. Da habe ich gesagt, dass ich, beim Stricken schon festgestellt habe, dass ich nicht genug Garn habe, obwohl ich vor dem Stricken davon ausgegangen bin, dass es ausreichen wird. Weil ich im Kopf eine falsche Anzahl von Strängen hatte, die ich haben sollte, die ich aber nicht habe. So, ich habe also bei Life in the Long Grass in Irland nachbestellt und zusammen mit dem Garn, das ich für den Nelo-Cardigan brauche, habe ich auch ein Garn der gleichen Qualität in einer anderen Farbe bestellt. Das Garn ist da. Und damals habe ich mir Gedanken gemacht, ob ich denn jetzt Zollgebühren zahlen muss, wenn das Garn ankommt oder nicht. Und ich musste keine Zollgebühren zahlen. Eine der Zuschauerinnen, ganz lieben Dank an dieser Stelle, hat auch kommentiert, dass man keine Zollgebühren zahlen muss, weil Irland zur EU gehört, was ja korrekt ist. Wie gesagt, man sollte in der Lage sein, sich darüber zu informieren, aber ich habe halt das Gegenteil, also nicht das Gegenteil für die Zugehörigkeit zur EU gehört, sondern das Gegenteil mit den Zollgebühren. Und ich musste keine Zollgebühren zahlen. Ich habe also mein Garn bekommen, keine Zollgebühren gezahlt und nur, in Anführungszeichen, nur 9 Euro für Porto, obwohl man mehr erwarten könnte, weil aus dem Ausland. Ja, also zwar EU-Ausland, aber in der Regel, wenn ich zum Beispiel aus Portugal oder aus Frankreich bestelle, dann kostet der Versand schon mal 16 Euro und hier habe ich nur 9 Euro bezahlt und das Garn ist wirklich richtig, richtig schön. Und in Deutschland schwer zu finden. Und eine der Zuschauerinnen hatte übrigens kommentiert, dass entweder sie selbst oder jemand anderer, den sie kennt, auch Zollgebühren zahlen musste, obwohl aus Irland bestellt. Ja? Und das finde ich sehr verwirrend. Eigentlich bedeutet das ja einen Fehler des Zustellservices, dass da noch Zollgebühren erhoben werden, weil das eigentlich nicht rechtens ist. Ja? Also falls ihr zum Beispiel von Life in the Long Grass bestellen solltet, achtet darauf, dass ihr keine Zollgebühren zahlen müsst. So, und jetzt zeige ich das Garn. Ich habe Highland Decay bestellt in dieser Farbe. So, das ist so eine
realitätstreue Wiedergabe, würde ich sagen. Das Garn ist etwas dunkler als eigentlich jetzt in der Kamera. Vielleicht eher so. Genau, so. Und gut, ist jetzt keine sommerliche Farbe, ist aber auch kein sommerliches Garn. Das sind 100% Highland Wolle. Also, ja, genau. No Superwash, handgefärbt. Und ich habe davon jetzt 6 Stränge bestellt, damit es für einen Pullover oder wahrscheinlich eher ein Cardigan reicht für meine Größe. Und bin sehr zufrieden. So, jetzt muss ich arbeiten gehen. Deswegen muss ich leider Tschüss sagen, beziehungsweise muss ich euch leider, muss ich mich verabschieden und euch wahrscheinlich ein schönes Wochenende wünschen, weil vor dem Wochenende werde ich es wahrscheinlich nicht mehr schaffen. Hoffentlich schaffe ich es am Wochenende, die Folge bearbeitet hochzuladen. Und ja, ich würde mich freuen, wenn ihr euch meldet, egal in welcher Form. Ich freue mich natürlich immer über Kommentare, wobei ich heute keine Frage für euch habe. Trotzdem könnt ihr gerne kommentieren. Und an dieser Stelle sage ich jetzt vielen, vielen Dank, dass ihr da seid und mir zugeschaut habt, und wir sehen uns bald wieder. Tschüss.